Kosten für all die Getränke und die Wards. Plus minus für viel. Ja, nicht einmal das wahrscheinlich. Oh, was habe ich? Ich habe fünf Getränke gekauft in diesem Spiel. Mal Ja, 75. ich habe jetzt irgendwie vier Tränke gekauft und das ist schon mehr. Bei mir geht es knapp auf um 10 Gold. I reckon. Ich um 5. Der wieder da. Oh, jetzt hat er Getränk. Just luck of Hat der Kopf? Ich habe ihm übel zugesetzt. Alle Das ist ist irgendwo. Oh, du Nein, machst nein, da nicht der. Okay, Sei gegrüßt, Fremder. Es sind übrigens beide Bosse klar, und der ist auch noch frei, oder so gut geschaut. Has been slain. Zack, zack, zack. Zack, zack. Ja, genau, ich wollte sagen. Das ist wirklich grad bündig. So eine Dampfline. Ein fast Killing, der Mann. Rampage. Ah, Oh, so ein Entschuldigung. Killer. Ja. Mega Hure ab, du hast 5 Kills. Nice. We're crack, man. Mal heim ist da oder? Oh. Oh, ich habe so zu wenig Leben. Aua, aua. Oh. Ich will besser back it back. Ja, ich hol Mutti das Kristallzepter. Das hier. Kills, 9 Kills. Aha. Alleine sollte ich vielleicht nicht gegangen. Fertig, ja. Braucht jemand blau? Ich vielleicht? Ich, Ich bin hier der AP-Mann. ich bin der Channel, das ist mein Channel. Nee, der geht nicht mit. Das ist gäng das Gleiche, das sagt die Carry, ja, I am Carry, das sagt er, ja, ich bin das und das und dann das machen. Drauf, Junge, drauf. Lauf, Lampe, lauf! Gerade alle zusammen, sie sind verdammt Schiss von uns. Moment, hey. Nein, Moment. Ulti! Oh, nice. Zack, zack, zack. Adieu, Timo. Lass mir den! So soll es sein. So ein Bastard. Has been slain. Da im Rock Kills. Ja, endlich hätte Da ich bist du endlich mal noch Quadra gehabt, aber nein. Wo will der her? Das hat er gemeint. Ich hab gemeint, der kommt hier durch. Gönnt den verreckt wärst. Ah. Ja. Aus diesem Grund rede ich auch nicht mit dir. Habe ich meine Ulti geil reingesetzt oder habe ich meine Ulti geil reingesetzt? Ich würde sagen, das zweite von rechts wird es speichern. Schon, gell? Was auch immer das ist. A Kassadin Jungle works. Oh. Your team has destroyed Ah ja, ich habe jetzt noch nie als Gangster erlebt. Ich auch nicht. Oh ja, alle Kills allein abgestaubt. Nee, ich würde sagen abholen. Entschuldigung. Ja. Also warte, jetzt komme ich, jetzt ist er vorbei. Oh, man merkt. Ja, sie kassieren Huren. Ich komme von unten rein. Has been slain. Darum mal wieder ein Stil gewesen. Masterclass. Boah, das ist verdammt schnell das Kogi. Tick, tick, adieu, Timo. Ah, der. Kill. Einfach töten.